Auf dem Bild siehst du eine Frau und zwei Männer. Alle hängen an Seilen in einer extrem gefährlichen Situation. Die entscheidende Frage lautet, wer von ihnen wird überleben? Die Nummer 1, Nummer 2 oder die Nummer 3? Diese Frage ist nur etwas für schlaue und clevere Köpfe. Bist du einer davon? Dann schreib deine Antwort in die Kommentare. Schick das Video an deine besten Freunde und finde heraus, ob sie genauso klug sind wie du. Danke für eure Likes, Kommentare und fürs Folgen. Ich freue mich riesig, dass ihr meine Videos schaut. Vielen Dank an euch alle, besonders an dich.